Also, wir sind jetzt hier zu Dubai aussen. Da haben wir überall noch Baustellen. Schau, sind da noch am Arbeiten. Da oben sind alle am Krampfen. Jawohl. Du, wir sind jetzt bald wieder in der Schweiz aussen. Jetzt kommt noch der Beat Hochhäuser von peach.ch. Der Multimillionär kommt noch da, der Schwul-Multimillionär, jawohl. Ja, aber das ist natürlich, ja. Das ist die Hotelanlage One and Only, aber auf den Palmen aussen. Und dann kannst du eben ein Schiffli nehmen, dann kannst du über mit dem Schiffli auf die Palmen raus. Und dann kannst du ein bisschen da Zeit verbringen. Da sieht schön, schau mal die schöne Landschaft, die Urwaldlandschaft. Schöne Bäume da, jawohl, Palmen. Schau mal, da haben wir sogar ein Sofa, schau. Sehen Sie, minchia, è bagnato. Ja, das ist Feuchtigkeit vom Meer. Minchia, schau. Ah. Ja, sensationell. Schau, da sehen ihr alle One and Onlys, wo sie sind. Von anderen Ländern. Das Mandarinen aus, da ist Desis, Porto Novi. Und ja. Es steht gar nicht, welches Land es ist. Hey, was ist das, ein Igel da, oder? Das ist ein Viech da. Ja, das ist ein Viech. Schau, Hase. Wieso hat es da Hase? Hey, was ist das für ein YouTube-Video? Warte. Questi sono scappati. Also, wir schauen jetzt. Da hat es einfach Hase. Ich weiß nicht, warum. Junge Schnaufer. Hey, wieso hat es da Hase? Willst du nicht filmen? Hä, wieso hat es da einfach Hase? Mann? In Schaffhausen sagt man Hase. In Zürich sagt man ein Has. Ein Has. Aber sie sagen ein Hase. Schreibt in die Kommentare, was ihr sagt. Ein Has oder ein Hase. Merci. Hätten wir das auch erledigt. Dai, andiamo lì, eh? Ja, plötzlich. Jawohl, okay, sensationell. Jetzt haben wir auch noch die Hasen auf Cam. Jawohl, jetzt sehen wir dann vielleicht noch einen Bigfoot. Wollen wir mal schauen miteinander. Ganz normales Hotel in Dubai. Einfach da vorne ist Rezeption. Da laufst du irgendwo durch in diesen Hotels und dann siehst du irgendein sensationell. Schau mal, oberheiss, oder? Oberheiss. Schau mal, der schöne Brunnen, oder? Dann hast du hier zwei Sitzgelegenheiten. Jawohl. Schön anhocken. Ja, schau. Ja. Schau mal, ja. Da haben wir ein Spa da vorne, jawohl. Sensationell, schau mal. Oberheiss. Ja. Und da vorne geht's in den Spa-Bereich. Vorne haben wir den Spa-Bereich. Für die Blut kann man da gehen betteln. Das Hotel ist, glaube ich. Nee. Wenn wir noch ein bisschen mehr Bitcoin kaufen. Pool closed. Ja, ein heißer Pool, he? Ist aber ein heißer. Schau mal, sensationell, he? Komm, komm, komm. Ja. Und dort geht es noch weiter. Dort hinten. Schau, dort geht der Pool, Infinity Pool, jawohl. Fertig, aufhören. Da vorne hätten wir auch noch etwas. Regulation. Ein kleiner Einblick da. Wir können natürlich nicht alles zeigen. Da könntest du noch überall schauen, weiss nicht, irgendwo durch. Ah, ich glaube, wir müssen da, ja. Da, denkst du? Knallen wir einfach da irgendwo einen Ping-Pong-Tisch an. Knallt es einfach einen irgendwo an. Da gibt es da Weg, dort. Marina. Mansion, Marina, keine Ahnung. Wir gehen jetzt einfach in ein anderes Hotel und tun so, wenn es unseres wäre. So. Wow, schöne Brunnen in der Mitte. Schauen wir das an. He? Oberheiss. Overhot, schauen wir, Oberheiss. Heiss. Wenn wir da hinten laufen, noch. Wollen wir noch schnell schauen, oder? Also warte mal schnell so ein Taxi bestellen. Oder gehen wir da raus, ja. Jetzt sind wir ein Taxi bestellen, Karem. Ich glaube, wir müssen dort runter. Sensationell, die Ferrari da. Schau mal. Oberheisse Karre. Das ist ein heisser Schlitten. Ich weiss halt nicht, ob der aufnehmen darf, die Nummer. Ein heisser Karre, ein heisser Klopf. Hä? Ja. Wir Doppel haben nicht einmal. Ja, komm. Wir Doppel haben nicht einmal Kohle, um die nächste Rechnung zu zahlen. Die Frau bestellt ein Taxi. Und wir sind jetzt da. Ah. Aber da röttelt es und rattelt es und macht und tut und zeigt und Sachen und wir hören hinterher. Alia. Schau, dass sie nicht umfliegt, Mann. So, da haben wir den Aussenbereich. Zwei schöne. Einmal rechts, einmal links raus, auf die Veranda raus, gehen runter schauen. Wenn wir da vorne mal schnell schauen, ob wir noch mal zwei, drei Häschen finden. Ja. Nichts, nix. Da hat es schon wieder einfach Hasen. Also ein Hase jetzt da. Ich check's nicht, warum. Keine Ahnung, ich muss jetzt eine Insta-Story machen. Das kann es effektiv, ich check's nicht. Aber da hängen jetzt einfach überall Hasen. Mann. Vorher hat es zwei gehabt, da ist nochmal einer. Einfach. Hä? Bro, was machst du da? Er hängt's. Bro, was machst du da? Das ist die Straße, das macht gar keinen Sinn. Ein Hase sowieso nicht. Also, ja. Hä? Wieso hat es da dort? Kannst du ihm Essen bringen, Ali? Am Hase? Er ist dort eine Schnecke am Ziehen. Ja, genug Platz. Kannst du ihm da Brot bringen? Willst du ihm nicht bringen? Hä, wieso sitzt da einfach Hase, Mann? Da hat es wieder einen Hase. Da ist auch wohl ein Hase da drin. Schau. Da ist sicher einer ins Loch runtergeflogen, da ist dunkel. Schau mal, ob einer im Loch unten ist. Liegt einer im Wasser? Wenn er so lange schaut. Ohne Scheiße. Zeig. Schmeckst du? Bäh, Mann. Ich bin nicht am Schnaufen, nein. Das ist Kläranlage oder so ein Scheiß. Da ist safe schon einer reingeflogen. Da hat es genau so Gänge und so, schau. Hörst du? Jetzt ist er beim Schwimmen. Wo sind die an? Aber da ist einfach die Straße. Und da sind alles Hasen. Hä? Wie geht's? Sie lassen einfach Hasen beim Hotel. Rabbits. Himbeerzart. So, heute haben wir den letzten Tag oder den letzten Abend in Dubai. Dubai Block Nummer 4. Wie hast du gefunden, Dubai? Sehr sensationell, oberheiß. Ich hoffe, ich komme kein Verbot über Dubai-Verbot, haben wir viel geschrieben. Aber ich glaube, das ist jetzt ein Botz im Fall, den wir schreiben dort. Das kann gar nicht sein. Bei jedes steht schon wieder. In Deutschland ist es viel schlimmer und so die ganze Zeit. Ich habe einfach ein Video gemacht über Dubai irgendetwas und die ganze Zeit schreiben mir irgendwelche Bots. Hey, das Lichter. Sensationell. Heute haben wir ein bisschen viele Leute draussen, jawohl. Da haben wir den Wurst, jawohl. Da vorne haben wir das Taxi. Da haben wir das Taxi, ja genau. Sensationell. Das Taxi von der Zukunft, wo ich niemals wird drauf gehen. Niemals gehe ich auf das Taxi. Alter. Das ist einfach eine riesige Drohne. Vergiss, dass ich da drauf gehe. Niemals. Schreib es in die Kommentare, ob du das auf das Taxi wirst gehen. Schau mal, da kannst du schön hinten drin hocken. Völlig weich. Das sollte ab diesem Jahr schon fahren, ja? Also, oder fliegen besser gesagt. Ja. Ja, noch das Herzchen da, ja. Da die all blöd Posen und Fotos machen. Haben wir gestern auch. Vater da vorne, jawohl. Vater und die Brüder sind am Schauen. Nabig. Nabig. So, immer wieder auf Dubai kommen, damit man sieht, wie broke das man ist und wie reich andere Leute sind, ist sehr gut und das motiviert einen zum Heimbringen. Ja, ich muss mehr Cash machen, mehr Cash. Morgen geht es wieder in die Schweiz. Ich zeige euch nachher den Rückflug und so weiter. Schau mal, jetzt gibt es da noch Show, da gehen wir nachher da hin in den Souk raus. Dubai Mall, Souk Bahar. Vorher sind wir in Dubai Mall drin gewesen, zum etwa 50. Mal, aber da kannst du immer wieder rein. Wenn ihr auf Dubai kommt, die wissen am Abend nicht, was machen, gehen einfach in Dubai Mall. Ich könnte draussen etwas trinken, ich könnte drin irgendwo, es hat immer wieder neue Läden, Gaming Room, alles hat's. Könnt ihr heimbringen. So, jetzt zeige ich euch hier noch ein bisschen die Show. Also Show, es geht immer so, ich glaube, eine halbe Stunde ist das oder so. Dann leuchtet der Turm völlig gleich, schau mal. Ja, ein bisschen leuchten, ein bisschen machen. Cool down, ja, nice, ja. Also, da hat alles Shops. Teppich und Zeug und Nüsse und Zeug und Sachen. Schau mal da. Interessiert keinen Schwanz. Interessiert keinen Schwanz. Der Vögel ist am Pennen, no thanks. Die wollen die ganze Zeit die Parfümmünzen geben. Schau mal, da haben wir noch irgendwelche Datteln und Zeug und Sachen. Ja, das ist alles. Der Glitzerkleider, der steht schon vor den Läden mit ihren langen Bärten, mit der hinziehen. Ja. Nein, das ist ein Holz. Da sind wir jetzt irgendwo Taxi suchen, jawohl. Ein Bier intus, eins kippen, jawohl. Nur eins, aber ja. Sieht heiß aus, ja. Schau mal die Gebäude da rein, ja, völlig gleich. Weihnachten haben sie da, ja. Da hinten ist auch Weihnachten, schau. Sehr weich.